Irgendwie komisch, wir haben da irgendwie im Parkhaus irgendwie 10.000 Polizisten umgelegt und hier daneben ist ja schon ein Polizeirevier Oh, und er ist ein... So... Das ist wirklich seine Schwester Oh mein Gott Haha, genau wo ich ihn überfahren habe, der sagt ausgezeichnet, ausgezeichnet Hinde ich mal ein Taxi Die steigen glaube ich auch ein, ja Wir sind vielleicht reich und haben Business, aber trotzdem fahren wir mit dem Taxi Man muss ja nicht immer mit einer fetten Omosine fahren Wieso? Was ist das? Ich mag nicht töten, damit ich keinen Boss habe Denk auf, was ich dir gesagt habe Der Offer wird nicht mehr da sein Okay, ich werde meine Begriffe an Big Tony Hey lol Ohne Sinn Aber... Okay In seiner Wohnung können wir nicht rein, ja Zerstört Fahrzeuge... Taxi Trip Ey, ich mach immer irgendwie ne Scheiße Ich weiß auch nicht warum, aber irgendwie bei mir immer Nie wie dem Bugatti Ja, schon ist er Schratt, Alter Schon ist er nichts mehr wert Okay, wir fahren Wenn wir da Bulgarien Naja, ich hab keinen Bock auf Bulgarien Wir gehen lieber zu Mori Zu meinen ABF Naja, das Bugatti... das Bugatti ist nicht mehr ein Bugatti Tony ruft an Gehen wir ran Was ist passiert, Boss? Du gehst mit Menschen hinter meinem Bein? Ich habe versucht, ihnen Geld zu machen Ja Hast du nichts zu tun mit dem kleinen Boney-Akzident, der runterging? Ja, ja, haben wir mit dem Bootumfall Ich mag nicht schwimmen Gut, denn die Leute auf dem Boot waren gute Leute Die Freiheit-Fahrer versuchen, die Menschen zu schmuggeln in Asien Wirklich? Ich habe gehört, dass es... Ich habe gehört... Nein, ich mache mit dir Sie waren Arm-Schmuggler Sie hittet sich einige der schlimmsten Regierungen in West-Afrika Aber ich hatte dich Ich hatte dich Du, du verdammter Idiot, Luis Du wirst nicht auf den Freemfighter Wir haben keine Lust auf das gerade jetzt Und stopp' mit mir solo zu gehen Nicht jetzt Ich war nicht involviert, Fink Natürlich nicht Aber wenn ich es hätte, wäre es für uns Für uns Für unser Geschäft Klar Du wirst vorsichtig, Luis Okay, wir haben Scheiße gebaut Wir sollten die Typen auf dem Schiff gar nicht töten Ähm Ja, egal, aber Passiert ist halt passiert Kann man nicht ändern Ja, was soll man machen Haben wir eben die umgelegt Kann doch passieren Autsch Ja War klar Aber richtigen Genickbruch, Alter Ich bin genau auf meinem Kopf und Nacken gelandet, Alter Schon krass, was Luis alles auf Aushält Taxi Dessi ruft an Er fragt mich nicht, ob wir Schicht schieben sollen Guck jetzt Dessi Dimmelo, mein Mann und Masonette Was geht Was machen wir denn da Ich mach lieber Missions und Beenden die Story Nummer 3 Warum nicht Nummer 1 32 33 33 33 30 Oh, come on Come on One more Come on Fuck Screw you, Maury Why you gotta be such a cock Oh, I'm sorry Oh, fuck you, Maury Fuck me? Fuck me? You can't fuck me, Baby B Name one thing you have ever been able to fuck me at One thing Huh? I lift more weights I fly better choppers I have better cars I screw better women Hell, I screw women My bling ain't CZ And my paper ain't a photocopy What's up, Lou? So again One Hey, Maury I gotta side with your brother on this one, man I mean, you're fucking annoying I mean, I work in nightclubs I hang out with gangsters I meet assholes 24 hours a day But you? You take the cake, man Aw, jeez, I'm sorry Sorry that I'm trying to toughen up my little bro My little bro My little bro Who I am And life in zero And you? I think maybe you're taking the tough love thing a little too far, man I mean, I got sent to Juvie when I was 17 years old For shooting a teacher who felt like a sister They tried the tough love thing with me It didn't fucking work too well So maybe try a different fucking approach Now what? I think you might be right Come on, baby B Let's hug it out Yeah? Let's hug it out Okay! I love you I love you, I do Oh It's just the truth is I'm I'm jealous I am, I'm jealous I'm jealous I'm jealous that you Are you dating such a wonderful guy as Lou here? It's Luis Whatever I'm only kidding Come on Jesus, you guys are a couple of pen up queens, I swear Come on Come on Let's go have some fun, huh? You too, B Come on Stop sulking Jesus, you pathetic I love you, but you are such a pussy I'm jealous I'm jealous I'm jealous He comes with me Or how? Well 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 Why do I have no life? Why do I have no life? It's lagging again I'm gonna cut some cut